Ich bitte Sie, grüßen Sie mit einem Vorschussapplaus. Dankeschön. So, wollen wir noch mehr? Alles klar, meine Damen und Herren, wir kommen zu den Dreierinnen, 3 Motorräder zur gleichen Zeit. Achtung! Però non ce l'hanno qui bene fatto, sai se qua cadono loro? Non è fatto bene per la... sai?
So, meine Damen und Herren, sehr geehrtes Publikum, bevor wir zu diesem Fahrzeug hier kommen, möchten wir Ihnen etwas beitragen in eigener Sache. Und zwar, meine Damen und Herren, Pitt Steinmann, wie gesagt, seit 1932 auf Tour in ganz Deutschland. Bis heute noch, meine Damen und Herren, erklärt sich keine Krankenkasse der Welt, uns Fahrer bei dieser Arbeit hier unter Schutz zu nehmen. Warum? Eigene Gefahr, zu großes Risiko. Deshalb haben wir Fahrer uns eine eigene Fahrerkasse gegründet. Sie besteht aus Spenden des Publikums. Sollte mal einer von uns Fahrer einen Absturz oder einen Unfall machen, sind wir immer wieder froh, unser Publikum haben zu können, dass wir uns durch euch wieder auf die Füße helfen können. Sie haben jetzt nur die Gelegenheit, einen kleinen Beitrag hinzuzufügen, indem Sie von da oben in den Kessel werfen und somit auch in unsere Fahrerkasse. Wir bedanken uns recht herzlich. Dankeschön! Meine Damen und Herren, alles was klein ist, können Sie runterwerfen, nur die Scheine nicht. Schauen Sie mal, unser David macht es vor. Den langen Weg zusammenfalten, mit der Hand reinhalten, Chaka kommt hochgefahren und holt es bei Ihnen persönlich ab. Alles was klein ist, runterwerfen, nur die Scheine nicht, da kommt Chaka hochgefahren und holt es persönlich ab. Ja, über das Drahtseil einführen. Perfekt. Weiter rein. Weiter rein. Achtung. Meine Damen und Herren, sehr geehrtes Publikum. Aha, da ist noch jemand zu hören. Jawohl. Dankeschön. So, meine Damen und Herren, sehen Sie nun der Haupttor. Ah, questa è per me, princess.
neuen Team mit ihrem allerletzten Abschiedsapplaus. Dankeschön! So, meine Damen und Herren, wir wünschen euch noch einen wunderschönen Aufenthalt hier auf dem Oktoberfest 2022. Da drüben ist der Ausgang. Wir sagen Tschüss, Servus, Ciao, auf Wiedersehen.